Jef der Vierfred op die kommen festig, riecht meise Blick Wochtrick op die vergangene Wochen. Er stelle fest, dass sech do so munches gedo huet, Fi und allem bei eis am LGE zu Esch. Lena und Vanessa und ich haben sich das Neustück vom Cabaret Georgelli angeguckt. Und wir haben uns so gut Zeit geholt, 4 mit den Leuten, 4 Runden auf und an der Bühne zu schwatzen. Das Jahr ist die erste Kehr vom Georgelli dem Monty Python sein Broadway-Musical abgefeuert gehen. Den Ulzig-Kanal konnte sich die Gelegenheit nicht entgehen lassen und hat dann die verschiedenen Ateliers hergelöst. Wir haben den Regisseur gefragt, wie er auf die Idee gekommen ist. Wir sind abgekommen, wie ich gesehen 2007, wie der Urlaub gefordert ging, also die Tony Awards gekriegt wird und so weiter. Und weil die Fernsehen von Monty Python schon Atien gedealt an den Musical-Bereich, das war just das Jahr, wo wir auch angefangen haben, ein Musical zu machen, mit der heißen Ecke. Und das war immer so ein Drama, das ist ein Broadway-Musical, das kriegen wir nie hin. Ne? Dies ist England! Das ist ein Broadway-Musical. Ein Broadway-Musical, das sieht ganz gut aus. Das ist eine Produktion, wo Stations für Tradukteuren zu kriegen, Opferungsrechte zu kriegen, Musical-Rechte zu kriegen, Musikabspielungen zu kriegen und so weiter. Richtig Geld muss bezahlen, nicht für die Stecker, die wir für drin hatten, die vergleichsweise billig waren. Wir haben jetzt mal von ein paar tausend Euro für nicht mehr Rechte zu kriegen. Da kommen noch Tantiemen auf den Eintrittsgelder dazu. Also geht schon bald an den 5-stelligen Bereich, nicht mehr für das Stück dürfen zu spielen. Heute sind wir mit Simon Martini, Regieassistentin am Ambani, wo am Bühnenbauer Technik ist. Seit wann sind Sie daheim im Kabarett und was war Ihre Motivation, für ihn zu kommen? Ich bin mehr an den Kabarett angestiegen am Anfang, also die Schmerzen an der Produktion. Und ich habe angefangen, hier am Lycée zu arbeiten. Und sie waren auch schon ziemlich dran am Steck. Die Stimmung auch schon viel, also es war schon vieles erschafft, viele Lieder, viel Tanz war schon da. Und ich musste selber mich rausschaffen, für das Stück auch kennenzulernen. Und ja, und seitdem haben wir am Anfang hauptsächlich schon und den Detailer gefeilt, viel geschafft. Aber ich meine, es hat sich gelohnt. Wie sind Verhältnisse dann zwischen den Leuten am Kabarett? Also wir verstehen das alle mega gut und das ist wirklich so eine Ambiance über einer Familie und das ist mega cool. Also neue Leute haben wir auch sehr nicht gerne, ich meine Gag. Also die Stimmung ist immer gut. Wir haben eben noch so Ups und Downs. Wir sind wie eine große Familie, wir arbeiten Hand an Hand. Jeder hilft dann alle Atelier ein bisschen mit. Zusammen klappt das einfach. Was war dann loanisch und diesem Stück? Es waren ganz viele Proben und wir mussten mehr oft verregeln, aber es war eben ein mega großes Projekt im Vergleich zu den anderen von den letzten Jahren. Meine größte Herausforderung war, dass an den letzten Jahren hat man Stücke, wo nicht so viel Tanz war. Und an dem Stück war immens viel Tanz dabei und du musst meist gewinnen. Also tanzen und singen gleichzeitig. Klingt so einfach, mir das selber ziemlich schwer. Was ist dann dein Arbeit? Ich bin zuständig für die Luten, das heißt, alles, was auf der Bühne ist, muss auch allgemein gehen, für dass die Letzten an der Reihe auch alles gesagt war möglich. Und plus sind dazu noch für verschiedene Szenenbilder rüberzubringen, das heißt, ein bisschen Stimmung zu betonen hier und da. Wenn es düster ist, kann es nicht sein, dass es mega hell ist, für dass die Leute ein bisschen mehr mal an Stück versagt gehen und das mehr mitfühlen und so. One for all for one, and one. Wir haben noch andere vom Publikum gesammelt. All Jahr so ein positiver überrascht, wie gut der Auflauf ist und wie gut sie das machen, zum uns wie gut zu singen. Weil da haben wir nicht einfach Leute gefunden, die alle gut singen. Und bis dahin ist wirklich super, von noch wie sie spielen. Das passt alles gut zusammen, das Thema ist flott. Und das ist auch, weil verschiedene Sprachen sind. Ich habe mir Französisch gesehen, die Deutsch. Und das Stück ist ja original auf Englisch. Ich fand das spiegelt ein bisschen die Schule rum, weil die an der Schule lernen. Und das ist wirklich flott. Also, ja. Für allem haben sie noch schon gut gelacht, bis sie und mich wirklich freut, darum gucken zu kommen. Also ganz gut. Ich bin schon das 4. oder 5. Jahr hier und das war wirklich exzellent. War wunderbar. Ich habe gelernt, ich habe mein Baulo nach wie viel lachen. Das ist phänomenal, dass so viele Leute so viel Engagement haben, für das auf den zu bringen. Und deren Jahr zum Mols, die ist immer, da gehen sie immer noch ein Krack bei und das Jahr war mega. Das war einfach genial. Ich muss so viel Aufwand an die Freude, die sie auf der Bühne verspürt, und das war fantastisch. Schon genial fand, also wirklich
Also es war wirklich ganz gut. Also ich schon doch dick witzig fand, dann war auch ganz flott. Ma schon wirklich interessant fand und war auch also das abs anders, weil wenn ihr so Schulrepräsentationen du von daher dann denken sich so oh ja bon das ist schon nicht so mehr das ist wirklich immens gut gemacht auch gut gesungen gut geschauspielert und das einfach wirklich gut abgebaut. Ja, das ist eben mega cool, auch die Verkleidungen und Bühnenaufbau. Also, aber es macht immer Spaß. Ja. Das ist exzellent von den Mengen verrenkt von den besten, wenn die beste Produktion, die man hat, dann aus verschiedenen Gründen erstens, weil es ganz, ganz anspruchsvoll war von der Musik hier, vom Gesang hier, auch von den Dance, der ganz Choreografie. Und ich meine, das Bühnenbild, wenn man das hier fertig bringt, das war formidabel. David Steck noch nicht gesehen und können nicht den 10. und 11. Juli an den Ascher Theater gucken kommen.